2 bis 3 über Kreuzung, Welle innen halten. Links 5 lang, macht zu bis 4,60. Rechts 4 lang, 130 über Kuppe. Rechts 5 lang, 130 über Kuppe. Links 3, in links 2 lang Und links 4 Links 5, Kuppe 80 und In rechts 6, links Nicht schneiden Rechts 4, 60 Links 6, halb lang Rechts 5, 60 Über Kuppe, 150 Kehre rechts 5, mach zu bis 4 Links 3, mach zu Über Kuppe, nicht schneiden Bis zum nächsten Mal Bis zum nächsten Mal